Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einer weiteren FC Bayern Reaction. Heute diesmal zur PK nach dem 1:1 bei Union Berlin und wie immer der Hinweis, bevor wir da reingehen. Wenn euch gefällt, was ihr seht, lasst gerne einen Daumen da, einen Kommentar, abonniert den Kanal, damit unterstützt ihr einfach das, was ich hier so tue. Vielen lieben Dank dafür und damit gehen wir rein in den Bums. Kompanie und vom 1. FC Union Berlin, Steffen Baumgart. Wir bitten um Verständnis. Unsere Gäste müssen schnell zum Flughafen, deshalb beginnen wir mit dem Statement von Vincent Kompany und den Fragen an ihn und machen danach mit Steffen Baumgart weiter. Vincent, bitteschön. Yeah, first of all, congratulations to my colleague and his team and Union Berlin. Yeah, I mean, for us, it's a game of two stories. I think there's the performance and then there's the result. Of course, at the end, if we don't have the 3 points. Komm, die Performance aber auch für den Arsch. Ja, klar, was haben wir gesehen? 80% Ballbesitz, 57% gewonnene Zweikämpfe. Wenn du daraus aber nicht in der Lage bist, Torchancen zu erspielen, wow. Kannst du dich an den Werten hochziehen und ja, was dann? We're disappointed with the result, very simple. But in terms of performance, I've been long enough in football to know that this was not a bad performance away from home. I think we took away the danger for a very long time of them also having a moment, which is exactly how they scored. But we took that away for quite long, which was good. And then you have to be patient and work your way to creating more chances. And I felt in the second half the danger was increasing and I felt that we were becoming a little bit more precise. And then at the end, I would have been very happy with the performance and the result, especially in a very tough away game. But then in the end, like I said, credit to the opponent because they fought for. Sometimes when you don't score, it's not just because the strikers don't put it in, it's because the defenders, the keepers, they do a lot of things right, and they did. And in the one moment, they had the little bit of feeling for the right position and for the right way to exploit. Und ja, wie gesagt, also es ist eine Geschichte von zwei, die Leistung und die Ergebnisse, aber für uns, es geht weiter und normalerweise können wir schon ein Spiel gewinnen auf diese Art, aber jetzt auf zum nächsten Partie. Ja, gehe ich persönlich nicht mit, sorry. Gehe ich nicht mit, dass das eine gute Performance war. Ja, ich gehe mit die erste halbe Stunde, da fand ich es auch ein gutes Spiel von uns, auch wenn da die Torchancen gefehlt haben. Auch das musst du dann natürlich bemängeln. Ja. Nochmal, Vincent Kompany ist jetzt lang genug da, die Mannschaft ist jahrelang zusammen. Die einzig neue Personalie auf dem Feld ist Michael Olise aktuell. Da musst du endlich mal Plan B und Plan C bringen. Ja, das ist ja nicht das erste Spiel die Saison gegen so einen Gegner. So. Und natürlich hat Union Berlin es gut gemacht. Die haben mit Mann und Maus verteidigt. Wenn mal eine Schusschance da war, wenn man zu lange gewartet hat, waren direkt 2 Leute in der Schussbahn. Alles gut, alles richtig, ja. Aber wir haben es ja dann zwischendurch mal aufblitzen sehen, wenn der Ball über Michael ging und der direkt weitergespielt hat oder mal tief in den Raum gespielt hat. Das, was geht, ja. Aber das waren 2 Szenen. 2 Szenen in 90 Minuten. Sorry, Leute, das ist zu wenig. 4 Schüsse aufs Tor. 14 Ecken. 14. Und da war nicht eine gefährlich von. Nicht eine. Gerade gegen solche Gegner, haben wir letzte Saison schon drüber gesprochen, gerade gegen solche Gegner, auch die Freistöße, die wir hatten, Katastrophe. Ja, gerade gegen solche Gegner musst du doch dann die Chancen von Standardsituationen nutzen. Die sind da defensiv stark, ja, und verteidigen mit Mann und Maus und ziehen sich daran hoch, ja, und haben ihr Ziel erreicht mit einem Punkt gegen uns. So. Sorry, da kann ich mich nicht hinsetzen und sagen, das war ein gutes Spiel. Ja. Nee, war es nicht. Weil am Ende des Tages nichts gegen Union Berlin, aber ist es nur Union Berlin. Ja. So. Gibt es Fragen? Dann machen wir das schnell, bitteschön. Ja, hallo, Oliver Jensen, Eurosport. Sie hatten, geguckt, 14 Eckbälle und auffällig war, dass fast alle auf den kurzen Pfosten gingen und nicht wirklich da eine Chance draus kam.
Was steckte dahinter, dass die Ecken immer so kurz gespielt wurden? Ja, wir haben immer die Möglichkeit, kurz zu spielen, im Mitten zu spielen und dann die zweite. Das ist ja, was ich meine, ja. Auch da, ja, wir haben dann 2 Ecken lang geschlagen, ja, alles gut. Aber wir haben erstmal gefühlt die ersten 10 immer nach Schema F auf den kurzen Pfosten geballert. Und alle waren scheiße. Ob das von Kimmich war, ob das von Michael war, alle waren Rotze, ja. Und das ist, was ich meine. Wir haben auch jetzt wieder die erste Halbzeit ein und denselben Stiefel, zweite Halbzeit ein und denselben Stiefel gespielt. Nicht einmal irgendwas verändert. Nicht mal gesagt, komm, wir ziehen mal bis zur Grundlinie durch. Einmal Stanisic, dadurch ist dann auch das Tor entstanden. Einmal in 90 Minuten. Warum macht man das nicht? Erinnert euch an Ribéry und Robben, wie oft die auf die Grundlinie gegangen sind. Ja? Oder auch unser Außenverteidiger zu der Zeit. So, warum macht man das nicht? Warum spielt man immer Schema F, immer, wir gehen auf die Außenbahn, der Außenverteidiger bricht ab, spielt einen Ball nach innen, Halbposition, Blasöz, Musiala durch die Mitte, da stehen 10 Unioner. Das muss man doch spätestens nach 45 Minuten in der Halbzeitpause raffen und sehen, Alter, wir kommen hier heute so nicht weiter, das macht keinen Sinn. Lass uns mal was anderes probieren vorne. Lass uns mal versuchen, die Außenverteidiger auf die Grundlinie zu kriegen. Oder lasst uns mal versuchen, die Außenverteidiger auf Höhe des 16 Meters zu kriegen, dass die Flanken aus dem Halbfeld reinschlagen. Ja? Mit Fernschüssen durch die Mitte keine Chance. Union stand in der Mitte gestaffelt, es war zu, da ging nichts. Ja? Du hast kopfballstarke Spieler auf dem Feld, mit dem Harry Kane, mit dem Goretzka, der nicht einmal gefühlt im 16-Meter-Raum war. Warum nicht? Gegen einen Gegner, der offensiv nicht da war. Dann stell doch einen Leo mit vorne rein als zweite Spitze. So, was hast du denn zu verlieren? Nix. Union war eh nicht offensiv. 0. Ja? Dann mach das doch mal und jag mal ein paar Flanken rein. Ja? Nichts. Keinerlei zweite Idee. 0. Zum Kotzen. Pfosten, also erste Pfosten kurz, zweite Pfosten mitten und das ist für uns diese Saison sehr erfolgreich gewesen. Wir haben auch sehr, sehr viele Tore gemacht auf Ecken und ja, heute, wie gesagt, keine schlechte Leistung, aber in diesen Momenten wie die Eckballen manchmal ein bisschen weniger Gift als normal in diese letzte Pass, diese letzte Flanke. Und warum nicht gewechselt? Warum nicht gewechselt? Man hat zweite Halbzeit von Minute zu Minute gesehen, dass die Spieler müder waren. Ja. Warum wechseln wir dann in der 65. Minute eine 1:1 Position aus und das war's? Und dann, nachdem man ein Tor erzielt hat, oh, schnell müssen wir die Defensive, grandios. Trotzdem waren wir am Ende gefährlich und trotzdem können wir am Ende das Spiel gewinnen. Aber aha, wo nochmals, denn? Wo können wir am Ende das Spiel gewinnen? Alles perfekt ist, dann kannst du nochmal sagen, okay, trotzdem gewinnst du 1:0 und das war heute nicht der Fall. Gut, dann sagen wir an der Stelle Dankeschön, Vincent Kompany, für den Teil der Pressekonferenz. Euch einen guten Weg nach Hause. Ja, danke. Alles Gute. Ja, wild. Wild. Müsste ich mir jetzt also, um Baumgart zu hören, müsste ich mir also dann jetzt, keine Ahnung, müsste ich auf Union-Kanal gehen und mir das da reinziehen, oder was? Aber gut, ich weiß eh, was er erzählen wird. Ja. Die Mannschaft hat das gemacht, was sie gemacht hat die Herz in die Hand genommen, hat gefeitet, hat dran geglaubt, hat es sehr, sehr gut gemacht. Erste Halbzeit, immer gut gestaffelt hinten. Wobei man sagen muss, die erste Viertelstunde waren wir ja die klar bessere Mannschaft und konnten es nicht nutzen. Ja. Da war Union unter Dauerdruck und schwer. Und nach einer Viertelstunde wurde es immer schwächer von uns und Union stand immer sicherer. Ja, aber es muss jetzt hier nicht wieder in eine Analyse verfallen. Das war die PK, Leute. In diesem Sinne, wir diskutieren am Montag, 18 Uhr, live auf Twitch. Gehen wir nochmal rein hier in das Spiel. Und dann höre ich mir mal ein paar Meinungen von euch an zu dem, was ein Winnie jetzt hier auch geäußert hat. Ich gehe da persönlich nicht mit, bin gespannt, wie ihr das seht. In diesem Sinne, haut rein, bis dann, tschüssi. Vielen lieben Dank für euren Support hier auf dem Kanal. Und in diesem Sinne, gute Freunde kann niemand trennen.